Ein schöner Tango-Bongo zu Köln von Messe. Hier Klicker. Ein schöner Laufhund. Ein Lächeln von ein schöner Rocksolle. Und hier ein so, ich denke, Kai hat jetzt etwas Spezielles. 2, 3! Schöner Back. Schöner. Die angefahren, zu dritt hintereinander in einem Train. Schöner Heart Attack Train von den drei. Schöne Whips und ein Backflip zum Schluss von Kai. Ich würde sagen, es gibt noch einen Train, aber dann wollen wir natürlich noch was von euch hören. Von daher... Und hier der letzte Train mit einem Heel-Clicker Backflip von Kai Hase. So, Leute, ihr könnt hier am Relentless Flashpoint auch ein Foto machen mit einem Original 450er Suzuki Motorrad und die Jungs werden auch noch ein paar Autogramme geben. Also alle... Oh my God. Oh my God! Good stuff! Köln City. Pretty man. God damn. What up? Das war die Relentless Energy Drink Freestyle Motocross Show. Die nächste Show findet am 9.